Oh, ich glaube, ich muss tanken. Ach nee, nehmt euch ein Beispiel an mir. Ich lese aktuell ein Buch. Da ist schon wieder dieses GTA-Auto mit den taktischen Abhör- und Beobachtungseinheiten. Für dieses Klappern bei dem Bike habe ich, glaube ich, sogar eine Erklärung. Moin Leute, was geht? Willkommen zu einem wunderschönen neuen Video mit der Sonne, die mir ins Gesicht scheint. Es ist wunderschön. Wir haben allerdings auch wieder nur irgendwie 6 Grad oder 7, ich glaube 6 Grad haben wir. Aber ist ja egal, die Sonne scheint, also ist ja automatisch auch wärmer. Ich friere mir zwar trotzdem komplett den Arsch hier ab, aber das ist okay. Das Wichtige für mich ist auch einfach, dass ich Content generiere. Damit mir nicht nochmal so was passiert wie jetzt den Winter über. Also ihr habt zwar trotzdem immer Content bekommen, aber es war ja wirklich Krampf jetzt. Ja, habe ich für heute irgendwas geplant? Nee, habe ich nicht. Ganz simpel, ganz schlicht. Ich habe nur ein paar Neuigkeiten. Ich habe jetzt endlich 2 Top-Trainer-Boxen von Prismatic Evolution bekommen. Oh, nee, Digga. Das sind so Pokémon-Boxen, die aktuell richtig im Hype sind. Und ich habe sie für nicht überteuert kaufen können. Ach, Mann! War ich heute im Gym? Nee, heute tatsächlich nicht. Aber gestern und morgen werde ich auch wieder gehen. Ja, eigentlich sollte es heute irgendwie regnen, aber jetzt regnet es irgendwie doch nicht. Also ich habe jetzt den Regenradar nochmal geöffnet und jetzt soll es irgendwie doch nicht mehr regnen. Junge, dieses Scheppern. Ich weiß nicht, ob ihr das im Video hört. Das Problem ist, oft hört ihr die Fehlzündung im Video nicht ansatzweise so, wie ich die höre. Aber ich hoffe, dass ihr die einfach mitbekommt. Das ist so krank. Oh, ein Motorradfahrer. Mit Beiwagen sogar. Der kann gar nicht wegrutschen. Ja, okay, grüß mich nicht, kein Problem. Drehrunden am Roller. Was macht er denn jetzt hier? Oh, ich glaube, ich muss tanken. Ach nee, meine Tanklampe ist ja noch gar nicht an. Da habe ich mich wohl verguckt. Ärgerlich. Passiert schon mal. Was war denn da gerade für eine Lampe an? Dass ich mich verguckt habe, dass ich dachte, ich muss tanken. Boys and Girls, bei 100.000 Likes auf dem Video klettern wir da hoch, Kappa. Ja komm, fahr rein. Du könntest dich aber auch gerne mal bedanken dafür, dass ich dich in die Parklücke rein habe. Die armen Menschen, die da sonst noch standen. Aber wenn jemand dieses Zeichen macht, man muss es einfach machen. Das ist eine ungeschriebene Regel. Egal wie viele Menschen da stehen. Außer bei Hunden. Aber da stand ja in dem Fall jetzt kein Hund. Glaube ich. Oh, warum stinkt es hier so? Ja, Blinker wäre irgendwie zu einfach an der Stelle, oder? Junge, ist das der Smart oder der Cupra da vorne? Das ist der Smart. Junge, what the fuck? Ich sag ja, Boys and Girls, Smart ist ein Banger Auto. Ich sehe mich da. Oh, Junge. Déjà-vu. Oh, nee. Woher kennt man sich, glaube ich. Junge. Servus. Junge, er fährt ohne Handschuhe, ist er lebensmüde. Oh, eine Tuono 660. Servus. So, jetzt rein hier wieder in die Gassen. Ja, so parke ich mein Motorrad auch immer. Stabile Seitenlage auch genannt. Ich hoffe, das ist die perfekte Rollergarage. Ich fahre links rum. Ich habe nur keinen Blinker, tut mir leid. Boah, ich habe so Bock, aber auch einfach mal wieder die Aprilia zu fahren. Wirklich, jetzt so mit den reparierten Blinkern. Oh, jetzt geht er gar nicht mehr. Dazu kommt übrigens dann auch nochmal ein Video, wenn ich dann die Aprilia wieder fahre, was damit jetzt war und so. Aber ich habe einfach Bock, die mal wieder zu fahren. Boys and Girls, ich bin jetzt übrigens ein gebildeter Mensch auch. Nehmt euch ein Beispiel an mir. Ich lese aktuell ein Buch. Und zwar jeden Tag einen Schritt. Safe kennen es einige von euch, wenn ihr euch, obwohl meine Community, weiß ich nicht, ob die so auf dem Trip mit Bücher lesen ist. Aber falls ihr auch Bücher lest, dann kennt ihr das Buch wahrscheinlich, weil das irgendwie jetzt auch Spiegel-Bestseller Platz 1 und ich habe mir das nicht gekauft, weil es irgendwie, keine Ahnung, von Hoss und Hopf ist, sondern ich wollte einfach irgendein Mindset-Buch oder Investment-Buch haben und da dachte ich mir, ja, das kann man auf jeden Fall mal ausprobieren. Weil ich finde es einfach geil, sich so weiterzuentwickeln mit Büchern. Einfach ein bisschen lesen. Da ist schon wieder dieses GTA-Auto einfach. Junge. Wo ist deine Klappe hin? Ist es gewollt, dass die Baustellenabsperrung da oben auf dem Dach steht oder ist sie da einfach irgendwie falsch gespawnt? Also ich glaube, das ist ein ganz klarer Fall von weggebackt. Ich merke immer mehr, wir leben einfach in der Matrix, wirklich.
Jetzt fängt das ganze Thema noch mit den T.A.U.B.E. an, mit den taktischen Abhör- und Beobachtungseinheiten. Taktische Abhör- und Beobachtungseinheit. Alter, es liegt doch klar auf der Hand und ihr seid alle blind. Also wir leben komplett in der Matrix, wirklich, Boys and Girls. Junge, warum fährt er denn so schnell? Ich sag ja, die Matrix buggt. Ey, das ist glaube ich dieser neue Transporter, oder? Dieser, der jetzt auf der Ford-Dingsterbumster-Basis basiert. Warum steht da ein Auto? Übrigens, Boys and Girls, nicht wundern, heute hat wieder sich keiner gefunden, der mit mir ein Video machen wollte. Aber ich werde es jetzt so schneiden, dass jetzt hier vor hoffentlich endlich mal wieder ein Dual-Vlog kam. Weil das ist ja jetzt schon wieder alles ziemlich in der Zukunft und es war jetzt auch sehr spontan, dass ich gefahren bin. Deswegen kann ich dann auch nicht verlangen, dass da irgendwelche Leute Zeit haben. Warum riecht es hier schon wieder nach Grillen? Beziehungsweise nicht nach Grillen, es riecht hier nach Feuer. Ganz schön viel los hier auf dem Rhein. Aber auch nur aus der Richtung gerade. Wo ist mein Handy? Hier. Gut. Oh, schon wieder gedacht, ich hätte es wieder irgendwo verloren. Junge, wie sieht dieses Bike schon wieder aus? Oh, Junge. Jetzt klappert das Ding wieder wie sonst was. Oh, Junge. Für dieses Klappern bei dem Bike habe ich, glaube ich, sogar eine Erklärung. Nämlich soll es, glaube ich, oder wird auf jeden Fall auch Sinn machen, das soll mit dem Öldruck zusammenhängen. Also wenn ihr nicht wisst, das Motorrad hat ja Öldruck, das Öl wird ja durch den Motor gepumpt. Und der ist halt, wenn man die Zündung anmacht, noch nicht ganz da, logischerweise. Und deswegen klappert es dann so, weil irgendwie die Steuerkette oder dieser Kettenspanner von der Steuerkette noch keinen Öldruck anliegend hat, wodurch die Kette nicht gespannt werden kann. Und deswegen klingt es dann so, als wäre der Motor am Arsch. Weil die Kette halt so am Rasseln ist. Also das hatte ich irgendwo in irgendeinem Forum, glaube ich, gelesen und es ist tatsächlich auch eine sehr plausible Erklärung in meinen Augen. Ich bin jetzt zwar kein Kfz-Mechatroniker, aber ich glaube mit meinem Allgemeinwissen hier, ach ja komm, ich halt einfach meine Fresse, wirklich. Vielleicht brauchen wir auch einen 27er Schlüssel mit einer 38er Welle im Hubversatz, vom Hubversatz. 36 Grad und dann ist das Rasseln auch weg von der Steuerketteneinheit im 37er Deckel. 2 Löffel VGA hau ich rein. Oh Gott, was tut Omi denn jetzt da? Aber gut, Boys and Girls, ich würde sagen, das war's mit diesem wunderschönen Video. Lasst gerne ein Like oder Abonnement da, falls es euch gefallen hat. Schaut auch gerne beim nächsten Mal wieder vorbei. Würde mich zumindest sehr freuen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.